Schwere Koordination dahinter. Oh, I see. Wieso nehme ich nicht die? Ich könnte ja die nehmen. Hallo. Was haben wir noch? Was brauchen wir da noch? Nichts. Das Fett kann ich da nicht rein tun. Okay. Das muss ich wahrscheinlich da in die Essenskiste tun, wo ich jetzt halt nicht genau weiss, welches. Ah, da. Doch. Sehr gut. Ja, also weißt, bist du bereit? Machst du alles, bist genug aufmerksam? Ja, ich habe ein bisschen Angst, aber muss ich zuschauen? Ja, also ich, ja, zuschauen. Warte, ich kann doch da jetzt schnell die Kerzen sicher da deponieren. Aber weißt du, nachher mache ich leer und nachher motzt du mir wieder an, dass ich leer mache. Nein, jetzt machst du eine kurze Fanfare für unseren Juti. Du, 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 du. Genau, richtig. Also, lass zu, liebe Juti. Iu. Ich aber schnell sammeln. Warte schnell. Okay, also. Ja, der Juti, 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 der wird heute alt, alt, alt. Doch im Juti, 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 der lässt das kalt, kalt, kalt. Wenn denn der Juti, der ist ein grosser Player, weil er hat ganz grosse, dicke Eier. Eier. Eier, da wär's Stichwort gewesen, genau. So, ist gut. Sehr Super, danke. Sehr schön. Also, wir gratulieren dir. So, Danke, und jetzt danke. Hat mich darfst, tief berührt. Das ist aber schon schön. Das ist jetzt schön gewesen, oder? Jetzt darfst du weiter buddeln. Hey, lass jetzt schnell. Nein, mach mal mit dem 69er da uns ein bisschen Ex bitte und so. Aha, ja. Wenn es geht, sonst müssen wir noch mehr einschmelzen. Haben wir dann Also schon... Können wir schon Ex machen? Also ein Pickaxe wäre schon mal super. Sollte doch gehen, Ja. wenn... Nein, du solltest Ich doch das brauche können Eisen machen. dafür. Hallo, ich brauche... Ja, wir sind im Einschmelzen. Schau mal, ob es geht. Ja, Ich weiß nicht, wie viel du brauchst. Ich bin nicht Profi, du bist Profi. Ja, ich sag dir's dann, sobald ich mal einmal dazukomme. Ah, jetzt. Ja, aber dann müssen wir zuerst Eisen machen. Also geschmiedetes Eisen müssen wir zuerst machen. Und für das bräuchte man noch Clay. Und Nur so Klebeband nebenbei. brauchen Ich weiß nicht, was Also. braucht man alles für so eine Pickaxe? Pickaxe, ich sag dir's. Wir brauchen geschmiedetes Eisen, ganze 30. 3 Klebband, 3 Leder und ein bisschen Holz. Ich habe von nichts von dem allem habe ich. Und ich sehe gerade, ich kann da auch noch ein paar Sachen loswerden. Ich bin jetzt mal mein Zeug im Sortieren. Hallo, Juti? Was? Yucca Seed, bist du am Fortrühren da? Mhm. Und Knochen klingen auch. Ja. Paper kann ich doch auseinandernehmen. Ah nein, das brauchen wir nachher für die Schüsse. Hä? Ist das noch gar so? Ja, Paper ist sehr wichtig für Schrotflintenmunition. Ja, genau. Glas kann ich glaube ich einschmelzen. Leder, da Ja, haben wir Glas Öl. einschmelzen, dann können wir noch mehr Gläser machen. Das ist auch nützlich, macht nachher die ganze Getränkelogistik einfacher. Also du hast schon ein System da, lieber Juti, hä? So wie ich Voll und das ganz. sehe. So spiele ich schon seit Urzeiten. Mein Kollege, den ich einmal sonst im Game bin, der hat sich schon daran gewöhnt. Obwohl er sich immer wieder am Motzen dran ist. Ja, ich hoffe, du schaust zu. Ich meine genau dich, Mr. Moonrider. Jawohl, er schaut wahrscheinlich nicht zu, er ist nur ein Bot. Im Moment gar nicht, aber dann wahrscheinlich nachher auf einem Ah, später dann. normalen Episode bei mir. Später Ja. dann. Okay. Eigentlich kann ich das hier reinrühren, genau. Also, Die Rezepte sind die irgendwo. Nein. Wo habe ich das Leder gesehen? Wo Also Fressensrezept käme mal zum Essen rein. Hä? Ja, eben das Das ist ja Rezept kann jeder grad aufbrauchen. Jetzt habe ich wirklich keine Kiste gemacht für Rezept. Schon, okay, wie meinst Wieso bin ich da festgenagelt? Wir sind da also echt auf sehr engem Raum. Hä? Ja, du solltest eigentlich schon lange im Stollen unten sein und unsere Mine machen. Ich bin am Schauen, was ich alles brauche, dass ich kann, euch so Pickaxe craften. Und ich vermisse... Ich würde mega gerne mein Zeug loswerden. Clay. Mensch. Ah, lehmige Erde, da. Gut, okay, ist gut. Der Judy hat sich mal gehabt. Clay, ja, Clay müsste. Wahrscheinlich ist es noch draussen in der Kiste da oben. Ich kann noch nicht ganz alles Ja, ausräumen. ich tue es jetzt schnell rein und nehme das Glas raus, weil das Glas brauchen wir gerade momentan nicht. Hallo? Murky Water geht da zum Essen rein, oder? Mhm. Ja. Yep. Also ich kann die Pickaxe erst machen, wenn wir 30 geschmindiges Eisen haben. Einfach, dass ich das gesagt habe und das dauert noch ein Zeitchen. Aber ich könnte in dieser Zeit eigentlich schnell meinen Perk erhöhen. Das wäre auch gut. Der Miner 69er einfach zum Eis rauf, oder? Craft Quality 3, Fair Tools, das wäre doch So etwas, hoch du anbringst, ja, das ist sehr nützlich. Oder? Ich brauche halt einfach geschmiedetes Eisen. Aber 6 länger nicht. Nein, da brauchst du mega viel. 30 brauche ich pro Werkzeug. Also das heisst, da warte ich jetzt ein Zeitchen. Kannst du noch mal ein Liedli singen in der Zwischenzeit? Ja, ich trinke lieber noch ein bisschen Bier. Wo tue ich das Flashlight her? In der Kiste über der Tür. Ah, da bei den Tools, ja genau. Was hat's da drin? Ja, hab ich gesehen, der Sarah, der schnallt schon das System. Ja, weißt, ich habe mich noch nicht damit auseinandergesetzt. Ich schnalle es an. Da hat's Kleider drin und alles, was ich hier für den Händler gedacht ist. Genau. Oh, ich habe ein Vieh. Wo ist das? Die auf der Können wir schon Schilder machen? Brauchen wir nicht, oder? Ja, das Ja. Ah, da hat sich gerade jemand aufgespießt. Wir können nicht alle anschreiben, aber die wichtigsten. Ich schaue mal schnell mit dem Nägel. Ja, genau, macht, das wäre wirklich noch cool. Paper wo? Tschüss, da. Ja, es kommt Die Ecke hinein, das ist so toll. Oh nein, ich nehme lieber die. Also. Lass, ich ging jetzt im Fall sonst mit meinem blöden Bierli da ein bisschen graben, aber ich brauche auch Leitern. Ja, Leiter brauchst du auf jeden Fall. Hast du genug Holz? Ja, nicht so mega viel. 116. Ich Holz ist wo? Ich gebe dir noch die Hälfte von, wo ich da im Sack gehe, am Boden. Boden, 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 Boden. Boden, Boden. Da, danke. Lader. Sollte langen, oder? Lader, Lader, Mudenlader. Mach einfach mal 160, brauche ich auch nicht. Wie viel brauche ich? Mal 50. Wie hoch sind wir jetzt? 85 Meter. Ich würde schon bis etwa zu 25 runterbuddeln. Also ich nehme mal 50 mit, ich kann machen. Ja, brauche Steine zum Ja, brauchst Dingsen. wahrscheinlich mehr. Aber nimm doch einfach all das Holz mit und dann kannst du immer noch nach Ja, Bedarf genau. machen. Ah, das kannst nicht eine einzige Pickaxe machen, das wird im Fall mega übel. Ja, ich bin dran. Ja, ich bin dran. Aber weißt du, ich brauche 30 Meter Ich hab Klette noch gern. und Über der Tür. wir bräuchten auch noch ein bisschen Eisen zum Einschmelzen da, sonst wird das im Fall nichts. Ah, ich habe da noch ein bisschen Eisen gefunden. Schmilzt. Leder brauche ich noch, genau. Wo hast du denn das Zeug hin, da zum Einschmelzen? Ah, da in dieser Kiste. Okay, halt, Nein, jetzt habe ich die Frames runtergerührt. Ja, da sind die Leute. Das ist gut. Einmal mit Profis. So heisst übrigens die Staffel. Einmal mit Profis. Das ist gut. Nein, ich hab's, glaub ich, mit Profis unterwegs da. Ich könnte eigentlich da ein bisschen Dosenfleisch essen. Das würde mir gar nicht so schaden. Oh ja, Essen sind wir immer noch recht schlecht aufgestellt. He? Dann mal noch ein bisschen Futter. Flasche trübes Wasser, Flasche Wasser, aber Tee hast du noch nicht gemacht, hä? Oder bist du am Machen? Nein, ich bin Oh noch ja. nicht sortiert, aber ich würde mich in... Wow! Wer hat das Luft aufgemacht? Warte. Au, oh, mein Kopf. Hoppala! Grind, du, hä? Hoppla, So. kann ich wenigstens. Warte, habe ich Helm an? Ah nein, der hure Cowboy-Hut, das kann nicht sein. Gibt es etwas zu trinken, das ich mit oben nehme? Noch besser, gibt es Kaffee? Ja, es hat irgendwo? Kaffee in der Futterkiste. Ah, ich Also nehme das nur mal so. mit. Ja. Ja, nimm mit. Da hat es auch noch Sachen. Nein, hey, draussen ist ja alles leer. Wow. Okay. Ja, es hat aber noch einen Tee. Kannst du noch Tee machen? Ich mache jetzt gerade massenhaft Tee, ja. Bedien nehmen dich wir dort. Tee mit. Nimm, was du Ja, es willst. hat einen. Es hat nur einen. Also, ich bin mal da. Ich kann immer raufkommen. Gut. Ich kümmere mich mal ums Schmieden. Wir haben schon 27. Yeah, ich komme 23. Wir kommen dieser Sache näher. Wir kommen dieser Sache näher. 12 Klebband, das längt. Oh, brauche ich eigentlich noch Stein? Hast eigentlich du Nach meiner Logik wäre jetzt Stein da drinnen. Stein haben wir nicht, nein. Ja, ich habe jetzt den Ah, du bist jetzt am Stein abbuddeln. Ich habe ein bin bisschen noch nicht etwas. dort. Wie viel brauchst du? Ah, eine Schaufel hätten wir doch, oder? Schaufel habe ich, ja. Darf ich die haben, bis ich Ja. da schnell da unten bin? Ich schmeiß das ja. Ah, kommst du? Ja, ist okay. Komm, Ich nein, schmeiß ist gut, die ich schmeiß aber. Sofern ich da tüpfe. Soll Gar ich nicht so einfach. So, Danke. Oh, wo ist sie? Wo ist sie? Wo ist sie? Seht ihr nicht? Bei dir unten, du stehst 29. drauf. 30! So, ich bin soweit. Siehst Jetzt du kann ich sie anfangen Ja, craften, Jetzt hast du ja was ich hab. sogar Stahlschaufel. Ui, ui. Nein, ich habe den Perk nicht! Wir können die nicht reparieren, gell, nehme ich an. Mal, wir haben Reparaturkits, vier Stück. Ich habe den Perk nicht. Für was? Welchen Perk hast du nicht? Zum das können machen, zum die Eisen-Dings können machen. Eisen ich kann ich machen. Oder? Ah, Du die meinst hast, das kann geschmiedetes wahrscheinlich ich machen. Ja, aber das kannst du auch, wenn du Engineering hast. Nein, was brauche ich denn für einen Perk, zum können das Zeugs machen? Ich habe gemeint, das sagt der Eisenwerkzeug. Miner 69, nein, ein Eisenspitzhacke. Ein Spitzhacke. Ja, du brauchst meiner 69, mehr brauchst du nicht. Habe ich jetzt auf 2, muss ich den auf 3 tun? Nein, eins langt schon. Aber wieso kann ich denn keine machen? Aha, vielleicht, nein, ich habe den Perk nicht, der hat es mir angesagt. Ah, was fehlt mir denn? Oh, du brauchst Ah, du schmiedest. 40 geschmiedetes Eisen braucht's. Oh, bitte eng. Ja, in dem Fall müssen wir noch ein bisschen warten. Aber wir haben's bald. Wir haben's bald. Jetzt. So, Liebe jetzt hätte ich Zuschauerinnen können und liebe machen. Zuschauer, es tut mir leid, dass es so geschissen aussieht bei mir, aber ich muss echt Gamma aufstellen, sonst sehe ich Dreck. Oh, es ist schon wie für mich mit Schaufeln. Ich kann das So. sonst dringend eine Meinung hingeben. Oh ja, wäre super. Wobei, ich kann einfach Gamma auf da, muss man nicht unbedingt geben. Okay. Also in 3 Minuten, liebes Karasnik, hast du die erste Eisenspitzhacke. Ah, das wäre super cool. Weil ich- Übrigens, wie lange dauert ein Tag? Das habe ich irgendwie 2 Stunden. verpasst. Was hast du eingestellt? 2 Stunden? 1 Stunde. Zwei. Okay. 2 Stunden, also full, okay. Wo sind die leeren Dosen? Gell, das ist hier nicht wie in Minecraft, dass plötzlich so geschissene Hölle unten dran hat. Nein. Also, Weißt du- liebe Judy, ich habe dein System fast gecheckt, aber was machen die leeren Dosen beim Benzin, Öl, Leder? Das ist die Allgemeintruhe dort. Kannst du noch Ah, einen das Schritt ist- weg machen von dem Feld, dann kann ich dort noch. Ich bin gerade dran am Anschreiben. Ah, okay, ich sehe. Ja, ist gut. Da hast du Ja, ich mache einfach mal ein Loch runter und nachher tun wir es schön machen. Oder tun wir es gar nicht schön machen. Ich würde es gar nicht schön machen. Ja, einfach mal runter. Einfach mal runter. Irgendwie muss ich da wieder raufkommen, aber... Ja, das schaffst du schon. Und sonst kommt dich die Judy retten. Nö, den lassen wir dort unten. Ich grabe Ja, mich nachher rauf. Auch das gehört zum Überleben. Zu wissen, wie und wo dass man wieder raufkommt. Wie war das gewesen mit der Eisenspitzhacke? Was brauche ich da? Holz habe ich genug, Leder habe ich genug, Klebband. Klebband habe ich nur noch 8, das heisst, ich kann nur noch 2 machen. Und ich glaube, ich habe alles Klebband rausgenommen. Ich nehme an, das hast du in die Allgemeinkiste da, oder? Mhm. Falls es... Aber- Oh, schon wieder ein Zombie. Du, wir eigentlich müssen langt es im ja Fall- je ein Werkzeug, oder? Eine Schaufel haben wir schon, jetzt haben wir einen Pickel und dann noch eine Axt, das langt ja mal. Da können wir uns aufteilen, einer kann Holz Also, machen, Axt. einer. Ja, genau. Bin ich der Meinung. Okay. Also das heisst, ich mache als nächstes nicht mehr Eisenspitzhacke, sondern was? Axt. Schaufel musst du nicht machen, Schaufel haben wir. Ein Axt. Also warte schnell, da kann ich da mal schauen, was brauche Kannst du mit Spitzhacke berühren, sobald es geht, bitte? Und noch eine Ja, kann ich. Genau gleich. Okay, 40 Eisen brauche ich für das. Oh, wir sind auf bis 17. Noch 45 Sekunden! Ja, ich komme mal runter schauen, wie es bei dir da so läuft. Du kommst nicht rauf. Ja, ich komme nicht ganz runter. Es hat noch keine Keine Leiter, Angst. ich würde aufpassen. Item ruined reads to be repaired. Es ist echt mühsam. Ah, ist okay. Ja. Also ich will nicht motzen. Nein, musst auch nicht. Ich will nicht motzen, aber mach mal vorwärts. Ja, die Zeit geht so schnell, wie sie geht. Die kann ich nicht beschleunigen, außer die würde cheaten. Aber ich glaube auch jetzt, wenn ich einfach die Zeit würde umstellen, ich bräuchte gleich noch 10 Sekunden, bis sie. Schlimmer dran ist, bis du den Befehl weißt, wie du kannst cheaten, ist Tag spät. Ja, gut, für etwas haben wir ja einen Master-Admin Typ im Team. Stimmt. Haben wir. Ja, haben wir. Du bist der Master-Admin. Hast du das auch nicht gewusst? Ja, was soll ich cheaten? Muss ich jetzt zu dir runterkommen oder warte, wie kann ich jetzt das? Machen wir so den huren Bohrer. Wie heisst der schon wieder? Und Benzin. Ja, den kann ich also nicht so schnell machen im Fall. Warte, ich kann doch dir jetzt das da irgendwie gerade so abrühren. Das sollte doch gehen, dann geht's drauf den Kopf. Aber die von. Ja, das sollte gehen. Also andere schaffen es. Nein, sie liegt jetzt hier oben. Ich kann sie nicht abrühren. Ja, ein bisschen Stege hat sie ja. Stang einfach ein bisschen auf die Stege. Es ist nur die unten hat es keine Leiter. Aha. Also ich komme im Moment gerade nicht raus. Aber ich habe immer bis oben in meinem Kopf ist Leiter. Sie liegt gleich da oben. Sie kommt nicht runter. Also sie hängt da. Ah, jetzt ist sie runtergefallen. Nein, jetzt ist sie verschwunden. Ah, nein, sie geht Nein. runter. Sie geht voll auf den Kopf. Das ist sie nicht. Ja, ich habe sie. Ah, voll geil, danke schön. Sie ist runtergekommen. Ist Aber gut. oh, ist sogar Level 3. Hey, Level Hey, 3. also wenn ich etwas gebe, dann gebe ich gute Qualität. Hallo? Jetzt hat ich aber noch die Packets. Dong! Siech. So, lass mich rauf. Da. Kannst du mir noch so Repair-Kit berühren, oder? So viel wie es okay. Was willst du haben? Was willst du haben? Repair-Kits. Lex, Juti! Warte schnell, warte, beweg dich nicht, bleib so. Wir müssen beweisen haben, dass nicht nur ich derjenige bin, der etwas im Kopf hat, sondern auch der Juti. Aber geil. Sehr geil. Yes, sehr schön, sehr schön. Aber du hast es wenigstens nur im oder am Helm. Ich habe es direkt im Grind gehabt. Also hallo. Wer von uns zwei ist der Herr? Ihr habt das gar nicht gesehen gehabt. Das habe ich erst nachher im Video gerafft. Ja, richtig, man sieht es eben irgendwie nicht wirklich. Hä? Also ich sehe es jetzt bei dir auf dem Stream. Gut, wunderbar. Mir fehlen immer noch 15 Eisen, damit ich eine Axt machen kann. Könnte jemand von euch Chiller sich noch schnell die Mühe geben und mir Repair-Kits abschmeißen? Machst du das? Ja, was der immer für Wünsche hat. Ja, ich gehe mal rauf und die Aussicht geniessen, weil es ist Vollmond. Und einfach, dass ich es Und? jetzt auch noch gesagt habe, Merci. Werbung in eigener Sache. Nächsten Merci, Dienstag, 22, 22. Ich weiss gerade das Datum nicht, warte, wenn heute der 4. ist, dann ist es der 12. November. Wahrscheinlich. Vollmondstream. Da. Was ist schon der Vollmond? Was läuft Auf dann? Twitch oder YouTube. Vollmondstream. Dann mutierst du zum Werwolf und heulst rum. Woo! Ja, so ungefähr. Erzählt er wieder allen, dass er keine Ultima Online kennt. Wir werden wahrscheinlich die Wahlen analysieren. Oh, da muss ich unbedingt dabei sein. Du weißt, ich habe eine sehr dezidierte Meinung. Genau. Vielleicht tun wir aber auch über irgendetwas Musikmäßiges reden, wo gerade neu veröffentlicht worden ist. Mir ist einfach momentan gerade nichts Gutes bekannt, außer dem Tommy Vercetti sein neues Album, das recht geil ist. Vielleicht nehmen wir auch das ein bisschen voneinander. Oder wir reden über ein neues Game. Es kommt halt ein bisschen darauf an, was der Valaray noch bringt. Keine Ahnung. Judy, wo sehe ich die Höhe, wo ich bin? Oben Also meine Höhe, ich links, sehe nicht, ich bin so hoch. Oben links unter der Uhrzeit. Da hast du drei Icons und das linke zeigt. Ah, 63 Meter, ja, genau. Ja, Also ich plus 87, niemand ist so hoch wie ich. Ich ging bis zum Bedrock, oder soll ich nicht? Ich will nicht ganz. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass im Bedrock unten findest in der Regel kein Eisen vorkommen. Mach mal so bis 25 Meter, das müsste genug tief sein, dass die Zombie dich von oben nicht mehr hören. Also ich bin auf 62, es geht noch eine Nacht. Jetzt geht jetzt immerhin vorwärts. Oh, also mit dem Eisenpickel sollte Ah, schon gut vorwärts 40, 40, 40, ich kann wieder etwas machen. Sehr schön, sehr schön. Was hast du gesagt? Eine Axt hättest du gern? Hä? Wunderbar. Wird gemacht. Ja, der, der halt dann verdonnert wird zum Holzklopfen, soll die Axt nehmen. Ja, das ist gut. Also macht, ja, wir können immer die, ob dem Eingang geht, weißt du, dass man das Zeug immer dort drinnen lagert. Das ist jetzt die einzige Kiste, die ich nicht anschreiben kann, weil es keinen Platz hat, aber jetzt sind auch so die Werkzeuge und Baumaterial drin. Der Rest ist Ja, jetzt da hat ein angeschrieben. paar Schraubenschlüssel, jawohl, ein paar, wirklich ein paar. Ja, die Aber werden es hat ja wir nur zwei Reparaturkits. Willst du nicht ein paar herstellen, lieber Judy? Wir haben, glaube ich, ein Klebbandproblem. Darum ist meine Antwort nein. Also ich habe noch Und vier Klebband. Was fehlt genau, dass wir können Klebband machen können? Wir haben 136 Knochen. Das ist mal super. Kleber Nein, und durch Stoffband. fünf. Durch fünf, aber wir brauchen eine Chemiestation. Mit Vorteil. Haben wir eine Chemiestation im Händler? Nein. Kleber haben wir auch nur vier. Wie machst du Kleber aus Knochen, gell? Ja, genau. Es ist einfach so, ich schau mal schnell, ohne Chemiestation brauchst du sieben Knochen Sieben Knochen? Und sonst fünf Ja, das Knochen. ist das, was wir das letzte Mal hatten. Ja. Aber ich meine jetzt so für am Anfang würde ich jetzt müssen zwei, drei machen. Aber du hast noch Klebband, hast du gesagt, Game Rocker. Also ich habe noch vier, aber die brauche ich für das nächste Werkzeug, wo wir jetzt noch können diskutieren können, welches das Werkzeug soll ich als nächstes machen. Immer noch eine Axt. Ja, die Axt habe ich gemacht. Dann brauchen wir im Moment keins mehr. Ja, dann habe ich noch vier Klebband, aber warte schnell. Dann mach doch, Brauchen wir nicht mehr? Mach doch vier Repkits draus, dann haben wir sechs, das lange ja mal. Ich habe Ah, noch keins lieber- gebraucht bis jetzt. Reparaturkits machen in dem Fall. Rehab, nein, Repa. Was brauche ich denn da? Klebband und geschmiedetes Eisen auch. Alright. Also, dann mache Aber ich nur lieber eins. noch vier Rep-Kits, meinst du? Ich würde sagen, ja. Haben wir noch Eisen zum Einschmelzen? Nicht viel, aber ein bisschen. Weil. Also ich hätte noch jetzt sicher Zeug, das du kannst scrappen, oder nicht? Hast du alles aussortiert, Judy? Ja. Ja, ich habe ziemlich durchgescrapt, was so Müll rum war. Ich glaube, da haben wir nichts mehr. Kann ich. You are hungry. Ja, sehr schön. Geschmiedetes Eisen brauche ich. Ah, warte, ich tue die leeren Dosen tue ich scrappen, das gibt noch. Kurzes Eisenrohr kann ich noch ein paar scrappen, das gibt auch noch ein Oh, bisschen. aber die leeren Dosen sind für irgendetwas wichtig gewesen früher. Nicht mehr. Ja, aber ich habe die nie richtig gebraucht im Fall. Irgendwas müssen wir den Roger fragen, der hat immer gesagt, wenn du das machst, töte dich. Was Also du hast ganz am Anfang brauchst du es einmal, wenn du keinen Kochtopf hast. Aber das geht ab Alpha 18 nicht mehr. Dort hast du können Wasser drin machen und kochen, das ist vorbei. Und du kannst damit irgendwie, glaub, mit Öl zusammen oder irgendwie Öl machen, aber das hast du auch in Masse. Ich glaube, das kann sein, dass man das nicht mehr braucht, ich weiß es nicht. Müsste schon länger her sein, ja. Ja, Alpha 16. Was machst du daraus? Ja, Ah, du ich bin spielst mich mit ein bisschen Zombie. am Unterhalten, während ihr da fachsimpelt. Gut. Ich bin Rap-Kits am Machen, ich bin die Axt am Machen. Es läuft. Wer will die Axt? Ich tue sie einfach mal da hier. Du sie die Kiste Ja, nie. Lukas. Du sie die Werkzeugkiste, ja. Und die, die muss geholt Aber es wäre im Fall schon eine Idee, dass wir nachher noch schnell ein bisschen gegen Holz holen, oder? Ja. Ich glaube, wir sind. Machen wir mal so, dass wir Holz. diese Werkzeuge im Moment nur brauchen, zum Ressourcen abbauen. Ja, würde ich sagen. Solange wir noch knapp sind. Und zum Türen einschlagen, so nehmen wir halt immer noch die blöden Steinaxt. Gut. Also ich mache noch zwei Rap-Kits und dann ist das Klebband Allee. Ich habe das Gefühl, ich tue da Eisen. Ah, so. Wo tue ich das geschmiedete Eisen rein? Wo willst du das haben? Wo kommt das hin? Upgrades und Bauteile? Nein. Waffen, Munition? In die Baumaterialkiste tun über den. Also in die. Okay, ist gut. Was? In welche ist? Ah, gerade ab der Tür. Genau. Und Pflanzenfasern kommt in die Allgemeinkiste, hä? Yep. Und das Leder auch. Yep. Gut. Dann bin Ja, jetzt ich. im Fall tonnenweise Stein, kannst du eine Steinkiste machen irgendwo. Kannst du die Rohstoffkiste machen. Also, trinken haben wir jetzt mehr als genug. Oh ja, sollte ich auch noch. Merke ich gerade. Ja, ist gut. Du kannst dir gerade einen Stack stellen. Gut, ich habe jetzt mal nur drei genommen, aber eins brauche ich eh gerade und dann nehme ich den nachher schon noch. Ich würde jetzt wieder raufkommen, wenn das okay ist. Ja, Aber nein, so wir, Komm, ich steh mal auf die Klappe, mal schauen, ob wir sie Ja, können blockieren genau. Raufkommt, wir auf die Klappe stehen. Das hat jetzt im Fall auch gerade vorgeschlagen. Wir denken gleich. Ja, sieht so aus. Ich grabe mich im Fall raus. Also, magst du ihn jetzt da einfach lüpfen? Geht das? Das nimmt mich jetzt wirklich Wunder. Warte, ich esse schnell einen Geburtstagskuchen, bin ein bisschen schwerer. Njam, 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 njam. Also soll ich rauskommen? Ja, komm jetzt rauf. Nimmt mich jetzt Wunder, ob das klappt. Warte, ich kann- Jetzt klappen mit den Klappen. Ah, jetzt bin ich da gerade ein bisschen. So. Ich will da